Ja, schönen guten Tag. Ich wollte mich nur mal beschweren. Ist eigentlich irgendjemand schon mal aufgefallen, ja? Dass dieses scheiß Wochenende nur zwei Tage hat, ja? Und diese Woche unendlich lang ist. Nee, Freunde, so haben wir nicht gewettet. Da bin ich ja nicht mit einverstanden. So ein Kack. Jetzt ist der scheiß Sonntag schon da. Morgen jetzt wird er anders rum. Psst!